Ja, liebe Freunde, herzlich willkommen zurück zu unserem Herzenstore öffnen Podcast mit euch, mir und dir, liebe Biene. Hallo, lieber Benny. Ja, liebe Freunde, ich wollte mich erstmal bedanken für die vielen Likes und Kommentare. Das unterstützt unseren Kanal tatsächlich sehr und auch den Algorithmus von YouTube. Also gern weitermachen. Dankeschön dafür. Ja, Biene, wir sprechen heute über das Channeln. Ja. Dein Lieblingsthema, oder? Kann jeder Mensch channeln? Also ich würde sagen, ja, jeder Mensch kann channeln. Jeder trägt diese Fähigkeit in sich. Und viele zweifeln ja daran. Wie kann das sein? Also zum einen glaube ich jetzt einfach mal, dass so grundsätzlich natürlich die Kommunikation mit der geistigen Welt etwas ist, wie auch mit den Naturgeistern, wo die Leute erstmal einfach Zweifel haben. Also so geht es ja schon mal los. Also du wirst ja im Grunde genommen so aufgezogen, dass es sowas nicht gibt. Und in diesem Bewusstsein lebst du ja ganz lange, bis du vielleicht mal irgendeine Erfahrung machst, wo du merkst, okay, das ist anders und dann beschäftigst du dich damit. Und warum kann jeder channeln? Also ich weiß es, dass es jeder kann, aber jetzt für die Menschen, die dieses Video hören, es wäre ja schon sehr seltsam, wenn nur einige Auserwählte das wirklich könnten, dass diese Verbindung mit der geistigen Welt stattfinden kann. Also wer das behauptet, ich finde, das wäre Ego. Das stimmt nicht. Und für alle, die etwas neu sind, die jetzt noch gar nicht so in diesem Thema mit Channeln sind, die erste Stufe, was ich auch eigentlich schon als Channeln bezeichnen möchte, ist die Intuition und das Bauchgefühl. Und ich glaube, das kennt ja jetzt mal jeder. Also, dass man einfach sagt, es ist in einem etwas drin, was man fühlt. Und obwohl der Verstand total dagegen spricht oder die ganzen äußerlichen Begebenheiten dagegen sprechen, fühlt man in sich eine Weisheit oder eine Wahrheit, wo man einfach weiß, nein, ich folge jetzt meinem Gefühl. Und das geht schon Richtung Seelenchanneling. Also das ist zwar ganz am Anfang, auf unbewusste Art und Weise, aber ich würde es schon mal als... Ja, definitiv. Ich auch. Es ist ja im Prinzip eine scheinbare Brücke, die da ist, die man überbrückt. Genau. Also man bekommt etwas hinter einem Schleier, was auch immer der Schleier bedeutet, ne? Ja, da gibt es ja verschiedene Möglichkeiten, da kommen wir ja noch drauf. Also das hat ja was mit der Seele, mit der Seelenweisheit zu tun. Aber ich glaube jetzt mal, dass einfach für viele Menschen ganz wichtig ist, dass sie diese Hürde abbauen können, dass sie wissen, dass ein Bauchgefühl oder dieses tiefe Gefühl, was sich ja oft in einem bildet, dass das eben schon die Anfänge des Channelns sind. Also wenn man die Hürde mal überwunden hat, dann ist es auch, glaube ich, jetzt mal sehr viel einfacher, den Zweifel beiseite zu schieben für das tatsächliche Channeling. Und da muss man einfach unterscheiden, das allgemeine Channeln, was jetzt viele Menschen, ob jetzt bewusst oder unbewusst, durchführen oder wie auch immer man dazu sagen möchte, sind eigentlich Seelenchannelings. Und dann würde man jetzt erstmal sagen, ja, Seelenchanneling, was ist das schon? Das ist etwas Großartiges, weil die Seele, die hat ja mehrere Schichten, also 12 Schichten. Und in der Tiefe der Seele verbergen sich ganz, ganz viele Weisheiten und Wahrheiten, die du im Laufe der Inkarnationen und ganzen Zeitzyklus aufgenommen hast. Und wenn du die channelst, dann ist es schon eine so große Weisheit. Vielleicht können sich die Leute noch daran erinnern, von dem Podcast mit meinem Lehrer, was ich da am Anfang so aufgeschrieben habe. Das waren alles Seelenchannelings. Also Weisheiten aus der Tiefe meiner Seele. Und da war schon, also wenn ich es heute durchlese, gell, da war schon die neue Zeit angesprochen. Und das ist ja jetzt her 25 Jahre oder 26 oder noch mehr, Ja, noch länger. Also Seelenchanneling ist etwas sehr Schönes, aber natürlich wollen die allermeisten Menschen, die sich tatsächlich mit dem Thema Channeln beschäftigen, mit der geistigen Welt in Kontakt treten. Und das ist dann eben nochmal ein anderes Channeln. Also da muss man einfach unterscheiden. Jetzt bleiben wir noch mal kurz bei dem Seelenchanneling, was ja eigentlich schon total schön ist. Unglaublich schön. Und die Seele oder der Mensch ist ja auch ein Lichtwesen gleichzeitig. Also er kann ja nicht nur schöpfen aus den vielen Inkarnationen,
genau. die er gelebt hat, sondern auch aus der Weisheit der Wirklichkeit, also hinter dem Schleier. Absolut. Hast du ja das letzte Mal erzählt von dem jungen Mann, der in tiefer Meditation war. Woher weiß der das? Das sind Seelenchannelings. Da kann man sich auch ziemlich sicher sein, weil das ist tatsächlich so, ich habe ja Hunderte, ich kann es nicht mehr zählen, wie viel Channeling-Seminare gegeben. Macht es nicht mehr. Ich habe die Zeit einfach nicht mehr. Und was den Leuten wirklich im Wege steht, ist einfach dieser Zweifel. Kommt es von mir oder ist es tatsächlich eine Seelenweisheit oder eine Botschaft von einem geistigen Wesen? Da haben die Menschen einfach große Zweifel, verständlicherweise. Aber mit diesen Zweifeln wird es halt sehr schwierig. Also man muss schon erst auch ins Vertrauen gehen. Ja, Zweifel schließt natürlich. Ja, das ist ja etwas, was ich so gern sage und immer wiederhole. Zweifel macht eng und Vertrauen macht weit. Ja. Und selbst wenn bei einem Seelenchanneling, ja, das habe ich bei den Channeling-Seminare auch immer gesagt, selbst wenn da auch etwas von dir dabei ist, was du mit rein interpretierst von deinem Jetzt-Bewusstsein, ist ja auch nicht schlimm. Macht ja auch nichts. Nee, wenn es aus der Weisheit entsteht, gibt ja auch eine menschliche Weisheit. Das meine ich jetzt nicht, sondern wenn du Seelenchannelings gibst, dann ist es schon so voller Weisheit, also es stammt natürlich von dir, aber es fühlt sich nicht mehr so an, als wenn es von dir stammt, weil du sowas gar nicht wissen kannst. Wenn du jetzt aber von der Jetztzeit von dir etwas mit einfügst, weil das für die vielleicht keinen Sinn ergibt oder so, dann ist es auch nicht schlimm. Deswegen wird das Channeling nicht schlechter. Ja, du hast ja auch mal gesagt bei deinen Seminaren immer, dass wenn es in Liebe geschieht, ist das überhaupt kein Problem. Genau, das ist das, was das Allerwichtigste ist beim Channeln. Also ich habe schon so viel gehört, Benny, wirklich. Und ich meine, ich bin ein Medium schon immer. Ja, und auch in dieser Inkarnation, ja, weißt ja wie lange. Und ich weiß einfach, sobald irgendetwas, ein Channeling verbunden ist mit Bedrohung, mit Angst, mit manipulativ oder eingreifend in den freien Willen, dann ist es kein Channeling. Sowas macht die geistige Welt nicht. Ja, und auch nicht die eigene Und Weisheit. auch nicht die eigene Seele. Ja. Genau, das passiert nicht. Das ist halt sozusagen die Frage, die auch viele stellen, woher weiß ich, dass ich channel? Das ist ja die Antwort, die du auch oft darauf gibst. Ne? Ja. Wenn das Worte der Liebe sind, ist die Wahrscheinlichkeit, dass das ein Channeling ist, sehr hoch. Ne? Ja, ich möchte es ein bisschen genauer sagen, weil ich schon verstehe, also es ist ja ein Unterschied. Ich kann jetzt auch Worte der Liebe sagen. Dann kommt es auch aus meiner Seele, aber aus einer Schicht, die im Jetzt-Zustand ist. Ja? Ein Seelenchanneling ist etwas anderes. Das ist so voller Weisheit und auch von Botschaften, die du im normalen Jetzt-Zustand nicht wissen kannst. Aber sie sind immer voller Liebe, ohne dass sie Angst machen, ohne dass sie dich beeinflussen oder manipulativ werden. Was ist denn dann der Unterschied zwischen einem Seelenchanneling, also energetisch der Unterschied zwischen einem Seelenchanneling und wenn die geistige Welt zum Beispiel spricht? Es ist ein großer Unterschied, weil wenn du um ein Channeling oder Botschaften aus der geistigen Welt bittest, dann rufst du ja ein Lichtwesen an und trittst in Verbindung mit genau diesem Lichtwesen. Und da findet fast wie, ich möchte nicht sagen Verschmelzung, aber da kriegst du halt Botschaften, die nicht mal in der Tiefe deiner Seele sein könnten. Es ist einfach ein geistiges Wesen. Also das Seelenchanneling sind die Weisheiten, die du selbst gesammelt hast über Inkarnationen und Zeitzyklen, und die Botschaften aus der geistigen Welt sind Botschaften, die vollkommen neu sein können. Müssen nicht, aber können vollkommen neu sein. Und du rufst ein Wesen an. Also du trittst in Verbindung mit einem Lichtwesen. Also du siehst ja auch oft den Lichtkörper dir an von Menschen, gerade auch bei Channeling-Seminaren und so. Was passiert denn da energetisch? Was siehst du denn da im Lichtkörper, wenn jemand channelt? Also zuallererst, ich glaube jetzt mal, was die Menschen auch wissen möchten, ist, braucht es einen bestimmten Kanal? Ja, es braucht eine Öffnung, weil diese Energie muss ja eintreten in dir,
oder sich an dich anbinden. Und wenn jemand channelt, dann sehe ich, wenn ich den Lichtkörper anschaue, also ich kann es jetzt immer nur von meinen Seminaren sagen, ja, da leuchtet der ganze Lichtkörper. Da ist alles, das ist, als wenn jemand in Flammen steht. Ja. Etwas sehr Schönes. Ja. Mhm. Was sich auch wunderschön anfühlt. Ne? Ja, wunderschön. Ich muss auch sagen, ich habe ja früher auch mehr Seminare gegeben und das ist wirklich ein Gefühl, was das hinterlassen hat. Das ist unbeschreiblich, das kann man mit nichts anderem vergleichen, weil es so eine tiefe Dankbarkeit und also man spürt halt einfach so stark die geistige Welt dann im eigenen Lichtkörper, man kann es nicht mit Worte fassen, mit irgendwas anderem vergleichen, was das für eine Bedeutung hat. Ja, also ich finde es jetzt schon gut, wenn man channelt unter Anleitung am Anfang, wenn man sich mit geistigen Wesen verbindet, weil natürlich es gehört schon auch etwas dazu. Also du kannst jetzt nicht einfach so plötzlich sagen, auch wenn du die Fähigkeit dazu hast, ich will jetzt das geistige Wesen, was weiß ich, El Moria oder irgendetwas anrufen oder bitte um Botschaften. So funktioniert es halt nicht. Also du musst schon dich vorbereiten. Also du musst, ich benutze das Wort musst nicht gerne, gell? Aber in dem Fall ist es tatsächlich ein Muss, deine Chakren vereinigen. Also du musst wirklich in der Tiefe bei dir selbst sein, in der Vereinigung mit deinem Gotteslicht. Also du musst erstmal eine tiefe Verbindung mit dir selbst herstellen. Wenn die nicht da ist, findet das geistige Wesen keine Anbindung. Dann gibt es kein Channeling. Und dann, wenn du ganz bei dir bist und mit deinem Gotteslicht verbunden bist, wenn du ja in der Tiefe spürst, dass etwas geschieht, dann aktivieren sich die Sevaya-Engel. Das ist auch etwas sehr Wichtiges. Also, dass sozusagen die Botschaften mit den Sevaya-Engel aufgenommen werden. Mag vielleicht da noch 2, 3 Sätze zu sagen, was die Sevaya-Engel sind? Die Sevaya-Engel sind die Hüter, ich sage es jetzt mal einfach ganz profan, deiner Seele. Und die sind auch mit dir verbunden, wenn du geboren wirst, wenn du stirbst und sind immer mit dir verbunden. Aber natürlich, manchmal sieht man sie oder ich im Lichtkörper bei anderen Menschen aktiver und manchmal eher ruhend, also je nachdem, was der Mensch halt gerade macht. Und Channeln ist halt etwas, das ist schon ein energetischer Prozess, der stattfindet. Und da sind die Sevaya-Engel sehr aktiv. Und die bereiten dann auch alles vor. Die Antakarana zum Beispiel, eine Lichtbrücke, die man braucht, um dass diese Botschaften zu einem gelangen. Und dann nimmt man diese Botschaften auf, also wenn man das alles erfüllt hat. Und ja, dann channelt man. Also ich glaube jetzt, dass die reinsten Channelings zu erkennen sind. Gar nicht mal so sehr, also die Energie natürlich, dass die Menschen sich wohlfühlen, denen du ein Channeling gibst. Die Worte sind natürlich auch wichtig, aber diese Liebe, also dass eben diese Geborgenheit, diese Liebe, was damit einhergeht, in diesen ganzen, ich sage jetzt einfach mal 27 Jahren, wo ich das mache, kann ich mich an nicht einen Menschen erinnern, also wo ich auch noch Einzelchannelings gegeben habe, der sich nicht geborgen und voller Liebe gefühlt hat bei einem Channeling. Ja. Okay, dann, also wir möchten ja auch jeden hier unterstützen. Also das vereinigte Chakra hast du auch noch erwähnt. Ja. Für die ganz neu sind, was bedeutet das genau? Wie kannst du das vereinigte Chakra herstellen? Ja, die Menschen besitzen ja freischwingende Chakren in sich, Energiezentren. Und je nachdem, welches Chakra man anspricht oder wie man halt energetisch wirkt, schwingt das eine mehr als das andere. Und das darf beim Channeln nicht sein. Also beim Channeln müssen die sich zusammenschließen. Das tust du, indem du mit vielen Atemzügen oder mit einigen Atemzügen in die Tiefe deiner selbst eintauchst und in die Absicht gehst, dass diese Chakras sich vereinigen. Am besten ist noch, du bittest den goldenen Engel.
Aber das wäre jetzt zu viel. Also für die, die es nicht verstehen mit dem goldenen Engel, brauchen es auch nicht verstehen. Aber wenn Sie es gerne wissen wollen würden, was ist der goldene Engel in 2, 3 Sätzen? Der goldene Engel symbolisiert dein eigenes höheres Selbst. Um es einfach zu halten. Um es ganz einfach zu halten. Okay. Also, weil jetzt sind wir nicht beim goldenen Engel, sondern beim Channel. Ja. Und dann spürst du, und das spürst du, wenn die Chakren sich vereinigen, spürst du das. Natürlich auf individuelle Art und Weise, wie es halt immer ist. Manche fühlen Leere, das ist auch schon mal sehr gut. Manche fühlen sich total im Frieden, manche fühlen Wärme, manche fühlen auch ein gewisses Zittern. Ist alles in Ordnung, aber das ist wirklich also die Voraussetzung für ein Channeling mit einem geistigen Wesen. Mhm. Ich erzähle mal kurz eine Geschichte, ohne Namen zu nennen. Ja. Also einmal war ich auf einer Konferenz eingeladen mit verschiedenen Medien und ich habe mich wirklich gewundert, also ich habe mich einfach nur gewundert, gell? Soll jetzt gar nicht so sehr bewertend sein, wie die aus dem Stand ohne einmal Luft zu holen channeln konnten. Also ich weiß ja auch, wie es hinter der Bühne bei so einer Konferenz ist. Du hast keine Ruhe. Also du kannst jetzt nicht, also dass man sagt, ja, die hat das vorher gemacht. Also das hat mich sehr gewundert und ich kann natürlich auch so Geschichten erzählen von meinen unzähligen Seminaren. Ich war mal in Wien. Da hat mir eine Frau erzählt, dass sie bei einem Medium war und das Medium gesagt hat, sie muss ihren Mann verlassen. Wo ich mir gedacht habe, also ich weiß nicht, was Menschen dazu bewegt, solche Aussagen zu machen. Und das sind dann wirklich ego-behaftete Leute, die nicht channeln, sondern die einfach irgendein, weiß ich nicht, was die da in sich tragen, was die da ausleben wollen, aber sowas zu Menschen zu sagen, oder ich habe auch schon erlebt, dass jemand gesagt hat, bei einem Channeling ist mir zugetragen worden, du hast Krebs und nur ich kann dich heilen. Du musst bei mir so und so viele Sitzungen buchen, für so und so viel Geld. Und ich meine, mal davon abgesehen, dass das alles kaputt macht, was wahrhaftige Leute tatsächlich tun, finde ich das für jeden einzelnen Menschen, der auf so jemand trifft, also unfassbar. Unfassbar. Ja. Unfassbar. Anderes Wort fällt einem da gar nicht ein. Unfassbar. Ich habe die Geschichten auch gehört. Es gab ja nicht nur eine solche Geschichte. Ja, es gibt leider Hunderte. Und ich finde, wir sollten das vielleicht auch trotzdem noch mal ein bisschen genauer darauf eingehen, weil das wirklich so eine große Rolle spielt unter so vielen spirituellen Menschen. Ich kriege das immer wieder mit, weil ich mich auf Social Media recht viel bewege. Was dann wirklich das unterscheidet, ein gutes Channeling, ein wahres, wahrhaftiges, energetisches Channeling, wo die geistige Welt oder die tiefere Seelenweisheit mit dabei ist und was einfach großer Humbug ist. Ja, und ich weiß halt nicht, ob das Geltungsbedürfnis ist oder Macht oder was die Menschen da in sich fühlen, aber also ich kann gar nicht sagen, wie schlimm ich das finde. Gell? Ja. Also es geht ja schon so los, dass wenn mich jetzt jemand fragen würde, gell? Also mal ganz abgesehen vom, also wenn mich jemand fragen würde oder sagen würde, ja, aber so, das kann nicht sein und das kann nicht sein, also ich würde allein schon als Sabine niemals darauf bestehen und sagen, meine Wahrheit ist die einzige Wahrheit. Weißt du, wie ich meine? Also auch, ich würde jetzt auch nie, das habe ich in den ganzen Jahren nicht einmal gemacht, dass ich zu irgendeinem Menschen so sage, aber dieses geistige Wesen hat zu mir gesagt, keine Ahnung, irgendwas halt. Und ich glaube, das macht schon auch Wahrhaftigkeit aus, ja. Würde denn ein geistiges Wesen, wenn es spricht, unter gar keinen Umständen Angst verwenden? Würde ein geistiges Wesen immer oder gibt es da auch Unterschiede? Weil, ja, das ist meine Frage.